Ja. Schau, jetzt kommt die Gabi und Selina. Wenn wir jetzt Vollgas blären. Wir sind uns noch nicht ganz einig, wer zieht. Gabi, gib alles! Ja, freilich. Ich film dich! Reiß dich zusammen! Herrichten können sich dann gleich wieder die Borscht und die Hochzeit. Selina, leg dich gleich rein! Julia! Bevor er zieht, gesagt, musst schon drin liegen. So, Leute, die Geli ist eben noch Wie der zieht, muss schon drin liegen. Auf geht's, Geli! Jawohl! Auf geht's, Julia! Beide Mannschaften bereit. Zieht! Zieht!